In großen Lüder, Bimbach, nun folgen die 40 Pflichtsätze. Pflichtsatz Nummer 1. Im Wetter flirren die trockene Bläder in der Luft an. Pflichtsatz Nummer 2. Es hält gleich oft zur Schnee, dann wird's weiter oder besser. Pflichtsatz Nummer 3. Schmiss Kohle in den Ofen, dass die Melch bald zur Kochung fängt. Pflichtsatz Nummer 4. Der gut olle Mann ist mit dem Gülle durchs Eis geboren und ist ins Kallwasser gefällt. Pflichtsatz Nummer 5. Er isst hier vier oder sechs Wochen gestorben. Pflichtsatz Nummer 6. Das Feier war zu stark, die Kocher sind hier eng ganz schwarz ungebrannt. Pflichtsatz Nummer 7. Er isst die Eier immer ohne Salz und Pfeffer. Pflichtsatz Nummer 8. Die Füße war gebrächt wie. Ich sei, ich hab's durchgelaufen. Pflichtsatz Nummer 9. Ich bin bei der Frau gewäuse. Ich hab's gesagt. Ich hab's gesagt. Sie will's auch ihr Dötter sein. Pflichtsatz Nummer 10. Ich will's auch nicht wieder da. Pflichtsatz Nummer 11. Ich hau da gleich mit dem Kochleifel in die Ön, du, auf. Pflichtsatz Nummer 12. Wo gehst du hin? Soll man mit dir geh? Pflichtsatz Nummer 13. Es sind schlechte Ziele. Pflichtsatz Nummer 14. Mit Gottkind. Bliehe, bliehe, enge Stände. Die Bese ganz, bis sie dich tut. Pflichtsatz Nummer 15. Du hast dir den Meister gelernt. Du bist ganz eulig geweißen. Du darfst früher noch, darfst früher heim gehen, als die anderen. Pflichtsatz Nummer 16. Du wirst noch nicht groß genug, um eine Flasche Viehuis zu trinken. Du musst erst noch ein bisschen besser werden. Pflichtsatz Nummer 14. Also seh sie gut, wo soll deine Schwester? Sie sollt die Kleider für eure Mutter fertig nähen und mit der Bersche sauber machen. Pflichtsatz Nummer 18. Hätt's nun gekahnt, dann wär's anders gekommen und es steht besser am Entständen. Pflichtsatz Nummer 19. Da hat mir der Kurp mit dem Fleisch geglaubt. Pflichtsatz Nummer 20. Er hat so gedrungen, als hätte sie ihn zum Trasche bestrahlt. Sie haben sie aber selber gemacht. Pflichtsatz Nummer 21. Wir haben heute da die Mehrgeschichte verzahlt. Pflichtsatz Nummer 22. Man muss nur krisch, sonst versteht er uns nicht. Pflichtsatz Nummer 23. Wir sind mit und haben durchscht. Pflichtsatz Nummer 24. Wo wir gestern Abend zurückkommen, gelogen die anderen schon im Bett. Wir waren fest im Schlaufe. Pflichtsatz Nummer 25. Der Schnee ist in der letzten Abend bei uns länden gebläbe. Aber heute Morgen ist er geschmolze. Pflichtsatz Nummer 26. Hänge uns im Hüß stehen drei schöne Äpfelbein. Mit schöner rote Äpfelrei. Pflichtsatz Nummer 27. Könnt ihr nicht nur, bis ich auf uns gewartet, dann gehen wir mit euch. Pflichtsatz Nummer 28. Ich darf nicht so viele Hüßspiel-Sachen machen. Pflichtsatz Nummer 29. Unsere Beier sind nicht hoch. Eure, die sind für die Höher. Pflichtsatz Nummer 30. Öffel Pondwurst und Öffel Brot wollt ihr auch. Pflichtsatz Nummer 31. Ich verstehe euch nicht. Ihr müsstet besser littisch schwarz. Pflichtsatz Nummer 32. Hat ihr kein Stückchen von der Eure Wisse Seife für mich auf meinem Tisch gefunden? Pflichtsatz Nummer 33. Sind Bruder, weil sich zwei schöne Nähe hießen und ihr im Gartenbau. Pflichtsatz Nummer 34. Das Wort, komm vom Herzen. Pflichtsatz Nummer 35. Das war gut von der Eine gemacht. Pflichtsatz Nummer 36. Was setzte die Dörfe Fehlerei Ove auf der Meierei? Pflichtsatz Nummer 37. Die Bauer hatte fünf Öse und Nienke und zwölf Cheverei, vier Stürf gebracht. Die wollte sie verkaufen. Pflichtsatz Nummer 38. Die Lied sind nicht all du sie auf dem Verhalt und mehr. Pflichtsatz Nummer 39. Konnt's ruhig gegeben. Der Brühenhund, der drunischt. Pflichtsatz Nummer 40. Ich send mir deine Lied der Hänge über die Wies ins Grund gefahren. Pflichtsatz Nummer 40. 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 Untertitelung des ZDF, 2020